Willkommen zurück bei einer weiteren Episode Pandoras Box. Ich hoffe, dir geht's gut da draußen. Mir geht's gerade gut. Die Gründe dafür kann ich mir oft selber nicht erklären, Leute. Es ist ein Auf und Ab und Wetter ist scheiße. Morgen soll es mal noch mal gut werden. Glücklicherweise ist mein Fahrrad wieder fit, was bedeutet, dass ich noch mal ein bisschen fahren kann. Alternativ zum Auto eben. Irgendwo muss man halt die Kilometer auch drauf kriegen fürs Triathlon-Training, dem ich irgendwie ein bisschen nachhänge. Der Löwen-Triathlon, der ist Ende Mai, also noch jetzt 2 Monate Zeit, sich vorzubereiten. Das Hauptproblem ist das Laufen, beziehungsweise Fahrradfahren und Laufen, Schwimmen. Keine Ahnung, 2 Kilometer kriegt jeder irgendwie geschwommen, ne? Das ist weniger das Problem, wenn man schwimmen kann. Aber nach 90 Kilometer dann immer noch 20 Kilometer zu laufen, das ist schon krass. Dieses Jahr werde ich keinen Marathon machen. Ich habe die letzten 2 Jahre Marathons gemacht und das ist auf jeden Fall auch super krass. Vor allen Dingen, wenn dann noch Höhenmeter dabei sind, wie bei dem Vulkaneifel-Marathon, bei denen ich jetzt immer mitgemacht habe. Es sind super schöne Läufe, super geile Menschen, aber auch super krass anstrengend. Und gerade bei den Temperaturen die letzten Jahre im Mai, Anfang Mai ist der, da hatten wir schon echt krasse Temperaturen. Und ja, ich brauche 4 Stunden für so einen Marathon Durchschnittszeit, wenn man trainiert hat. Ich meine, Profis laufen das auch in 2 Stunden oder sogar darunter. Das ist trotzdem eine gute Leistung und letztendlich läufst du ja auch für dich und machst es aus Spaß an der Freude. Das ist zumindest mein Ansatz. Natürlich auch, um sich etwas zu beweisen, um seine Grenzen nochmal anzutesten. Und ich bin bisher immer an meine Grenzen gekommen, gerade beim Marathon. Die letzten 7 Kilometer, die ziehen sich schon arg. Da fühlt sich jeder Schritt doch schon an wie ein 10 Kilometer Marsch. Und die Strecke dann durchzuziehen, fühlt sich wirklich sehr befreiend an, wenn man durchgekommen ist. Und dann ist einem alles andere auch scheißegal, weil du andere Probleme hast. Jetzt der Triathlon, gerade die Mitteldistanz, ist natürlich auch schon ein gutes Streckchen, aber ich finde es tatsächlich angenehm, weil du eben auch eine Variation hast aus allen Sportarten, die mir gut tun, was da eben Schwimmen, Fahrrad, Fahren und Laufen ist. Und natürlich ist das schon eine krasse Leistung und ich weiß auch nicht, ob ich mit dem Pensum, was ich gerade da reinstecke, jemals einen vollen Ironman schaffen werde, machen kann. Ich mache halt so viel. Bin jetzt das nächste Wochenende nochmal in Tirol zum Snowboarden, aber hauptsächlich auch für eine Psytrance-Party für die Momento Demento, die ja auch im August nochmal in Kroatien stattfindet.
Und da freue ich mich definitiv drauf. Einfach noch mal eine Nacht tanzen, guter Sound, bisschen natürlich auch noch mal unter Menschen kommen. Ich bewege mich selten unter andere Menschen, wenn dann eben nur bei solche Veranstaltungen, sei es Konzerte oder eben solche Festivals, wo ich mal rauskommen könnte. Aber so privat, wenn ich nicht bei irgendeiner Sportart gerade bin, es ist eher seltener, dass ich rausgehe, nur um Menschen zu treffen oder kennenzulernen, weil ich da irgendwo auch wenig Sinn drin sehe. Die meisten Menschen habe ich schon kennengelernt und die meisten Menschen sind auch schon wieder weg aus meinem Leben. Und das ist alles so lose und hat wenig Substanz. Und das ist halt gefühlt die einzige Konstante bei mir, dass ich halt eben für mich immer da bin. Und auch wenn sich alles um mich herum verändert, bin ich mir immer am nächsten. Ganz klar. Natürlich habe ich auch tolle Menschen um mich herum. Da bin ich auch wirklich dankbar für. Aber diese Menschen kann ich eben auch nicht auf die Reise mitnehmen, auf der ich mich befinde. Und wenn ich ehrlich bin, will ich auch gar nicht auf die Reise, auf denen die sind. Ehrlich gesagt gibt es niemand da draußen, in dessen Schuhe ich lieber stecken würde als in meinen gerade. Weil du trotzdem immer irgendwelche Trade-offs hast, wenn du bei wem anderen hinschaust. Wir alle haben unsere Asse im Ärmel, aber eben auch die Karten, die wir nicht haben wollen. Aber das Leben hat uns halt nicht nur mit Glück beschenkt. Das ist eben auch ganz klar. Wir versuchen halt in jeder Situation, die uns zur Verfügung steht, das Beste draus zu machen. Und da wird es auch kein Universalrezept geben, was da am besten passt. Sei es jetzt den eigenen Weg gehen, auf alles andere scheißen oder strebsam einer Karriere folgen, viel Geld verdienen später, vielleicht eine eigene Firma gründen. Viele Wege führen ins Grab und nur du kannst für dich entscheiden, welcher der angemessenste ist für dich. Was eben von jetzt bis zu diesem Punkt passiert, das ist ja doch sehr individuell. Nur ist mein Empfinden, dass wir alle definitiv zu viel Zeit in den Online-Welten verbringen. Auf der anderen Seite fehlt uns auch ein gewisser Halt und ein Sinn, da eben keine Zeit zu verlieren und uns das eben auch zieht und unsere Existenz mit etwas füllt, was wir eventuell selber bei uns vermissen. Ich bin natürlich auch sehr dankbar, dass ihr mir zuhört, bei was auch immer ich zu sagen habe. Und ich weiß, dass es auch nicht immer Anklang findet bei euch, aber das kann man auch nicht erwarten in dieser Welt, wo es unendlich viele Meinungen gibt und Ansichten von Dingen. Es ist klar, dass man da eben auch auf Gegner trifft. Aber das ist in Ordnung, die werden auch ihre Lasten zu tragen haben und ihren eigenen Weg für sich finden müssen. Selbst denen wünsche ich viel Glück da draußen. Und mittlerweile ist es mir wirklich egal, ob ich
arm bin oder reich bin, solange ich gesund bin und die Zeit mir so einplanen kann, wie ich sie gerne leben möchte, auch wenn es dann nur für ein Wochenende ist, kann ich mich sehr glücklich und dankbar schätzen. Das ist halt meine Existenz. Wie es vor 50 Jahren oder 5000 Jahren ausgesehen hat, kann ich mir nicht wirklich vorstellen. Brauche ich mir auch nicht. Ob es früher besser war als heute, keine Ahnung. Es sind auf jeden Fall viele Dinge, die ich lernen durfte und immer noch lernen kann. Und ohne diese Technologie wäre mir das auch alles verwehrt geblieben. Nun muss ich auch sagen, dass ich in einer Generation lebe oder eben auch eine Generation repräsentiere, die noch alle Welten kennengelernt hat, sowohl die ohne Internet, Handys, Smartphones, wie auch eben jetzt die Welt mit diesen ganzen Gerätschaften und permanente Erreichbarkeit. Und ehrlich gesagt gefällt mir dort schon die alte Welt besser, dass du eben nicht wusstest, wenn mal irgendwo auf der anderen Seite der Welt auch nur ein kleiner Sack Reis umgekippt ist und du einfach deinem Leben und Alltag nachgegangen bist, ohne dir Gedanken zu machen, was in der Welt passiert, weil mit jedem Tag erfahren wir immer ein bisschen mehr Unsinn und Ungerechtigkeit, was geschieht, und ich bin der Überzeugung davon, dass unser Leben, unser eigenes Leben sehr viel besser wäre, wenn wir das alles nicht wüssten und einfach ausschalten und die Welt Welt sein lassen und einfach den Dingen nachgehen, die uns wirklich erfüllen, in denen wir Sinn sehen. Und das ist bei dir eben komplett was anderes als bei mir, ganz klar. Ich verbringe schon sehr viel Zeit online, ist irgendwo auch mein Job, gerade in der IT, wie jetzt auch hier mit YouTube, begleitet mich ja auch schon eine sehr lange Zeit, mittlerweile 13 Jahre. Früher schon aktiv gewesen als Gamer, dann lange Zeit nichts, dann eher Beobachter, und das ist jetzt auch das erste Mal in meinem Leben, in dem ich wirklich meine Stimme in den Raum bringe und das mit der Öffentlichkeit teile. Und es fühlt sich gut an, das mit euch zu teilen und mir eben das von der Seele reden zu können, was gerade aufkommt, weil ich sonst in meinem Leben kein anderes Ventil kenne, wie ich das auf diese Art und Weise eben machen könnte, weil ich eben auch weiß, dass ich mich oft wiederhole und immer wieder Dinge anspreche, die ich schon tausendmal angesprochen habe, aber das ist eben das, was mich beschäftigt, und ich weiß, dass es viele andere von euch da draußen genauso geht, ebenso solche Gedanken haben, und dann tut es auch mal gut, sich das nochmal anzuhören, auch wenn man es schon tausendmal gehört hat. Und ich versuche ja meine Zeit auch gut zu nutzen, und mir fällt auf, je mehr ich das hier mache, wie viel ich eigentlich unterwegs bin und irgendwie mich auf dem Weg von A nach B befinde, wie viel Zeit ich in einem Raum verbringe, in dem ich mehr oder weniger handlungsunfähig bin. Und diese ganzen Routinen, die sich mit dieser Zeit etablieren, die schleichen sich dann eben auch in die Zeiten ein, wo man völligste Handlungsfreiheit hätte, aber weil man eben sein Leben lang so lebt und die meiste Zeit damit verbringt, kommt man da nicht so einfach raus.
Da helfen dann wiederum, zumindest mal in meinem Fall, weil ich eben viel Zeit am Computer verbringe und am Handy, mir diverse Apps zu sperren, mir Blöcke freizuschaufeln und eben auch zu schauen, dass ich meine wertvolle Zeit in meiner Freizeit eben mit Dingen verbringe, die ich halt sonst nicht so durchführen könnte, weil ich vielleicht mal wieder unterwegs bin oder auf der Arbeit. Dass ich halt schaue, dass ich keine Zeit verschwende, weil diese wird definitiv nicht mehr und ich kann mich noch so gesund ernähren und darauf schauen, dass es mir gut geht. Irgendwann wird das Leben mich verlassen, ob ich will oder nicht. Und deshalb macht man sich auch eigentlich viel zu viele Gedanken um alles, Dinge, die man nicht ändern kann. Was ist das alles schon im Angesicht des Universums? Wer bin ich, euch irgendwas vorzuschreiben oder zu sagen, was richtig und falsch ist? Wer sind andere Menschen da draußen, die versuchen, euch etwas zu verkaufen, von dem ihr aktuell noch überzeugt seid, aber ein Jahr später ihr wieder komplett anderer Meinung seid? Aber egal, was auch passiert, irgendwann wird die Sonne immer wieder rauskommen. In diesem Sinne, reingehauen, wiederschauen. Bis zum nächsten Mal. Peace out.